Hallo und willkommen zu einem frischen Ermutiger heute für Mittwoch, den 2. Februar. Heute steht in der Losung, ich will den Herrn loben, alle Zeit. Sein Lob soll immer da in meinem Munde sein. So steht's im Psalm 34. Und im Neuen Testament, im 1. Thessalonicher heißt es, seid alle Zeit fröhlich. Betet ohne Unterlass, seid dankbar in allen Dingen. Manchmal, wenn ich etwas besonders Schönes mache, so wie zum Beispiel, wenn ich mit dem Motorrad unterwegs bin und so in die Weite schaue und so einen herrlichen Blick habe auf die Berge, dann muss diese Dankbarkeit irgendwo hin. Dann muss dieses Lob irgendwo zurück an den, der von dem all das Schöne ausgeht. Und nicht selten stimme ich dann dieses Lied an. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen. Und die vielen Gründe, die in diesem schönen Lied aufgezählt werden, das möchte ich jetzt mit uns singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen. Was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht, Amen. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, der meine Sünden vergeben hat, der mich von Krankheit gesund gemacht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht, Amen. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, der mich im Leiden getröstet hat, der meinen Mund wieder fröhlich macht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht, Amen. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, der mich vom Tode errettet hat, der mich behütet bei Tag und Nacht, den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht, Amen. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele, der Erd und Himmel zusammenhält, unter sein göttliches Ja-Wort stellt. Den will ich preisen mit Psalmen und Weisen, von Herzen ihm ewiglich singen. Lobe den Herrn, meine Seele, und seinen heiligen Namen, was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht, Amen. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele. Lobe, lobe den Herrn, lobe den Herrn, meine Seele.
Was er dir Gutes getan hat, Seele, vergiss es nicht. Was für eine gute und wertvolle Aufforderung. Oder wie es das Losungswort sagt, ich will den Herrn loben alle Zeit. In diesem Zusammenhang fällt mir ein sehr schönes Sprichwort ein. Ich kenne das vom Tiki Küstenmacher, von diesem humorvollen Pfarrer ausgesprochen. Der hat mal gesagt, Hoffnung ist die Fähigkeit, den blauen Himmel hinter den Wolken zu erahnen. Und dazu hat er dieses Bild gemalt, diesen Comic, diese Karikatur. Hoffnung ist die Fähigkeit, den blauen Himmel hinter den Wolken zu erkennen. Ein wunderschönes Bild. Unten ist es düster, unten scheint keine Sonne hin, aber wer Hoffnung hat, der weiß, dass über den Wolken die Sonne scheint, egal wie es darunter aussieht. Ein sehr treffendes Bild, das sich eins zu eins auf den ganzen Glauben übertragen lässt. Gott, Glauben ist die Fähigkeit, Gott im Himmel zu ehren, während ich noch mitten in den Wolken stehe. Gott loben ist die Fähigkeit, Gott Danke zu sagen, manchmal auch, während ich noch mitten im Leid bin. Eigentlich lehrt uns die Bibel diese manchmal schwierige Aufgabe in allen Teilen. Im Psalm 23, wenn es mir gut geht, wenn ich mit allem versorgt werde, wenn ich mich freue über frisches Wasser, über gute Nahrung, über versorgt sein mit allem, was ich brauche, dann wird das ganz direkt angesprochen. Und ob ich schon wandere im finsteren Tal, dann bist du genauso bei mir. Und wie leicht machen wir unsere Dankbarkeit nicht davon abhängig, ob Gott immer noch bei uns ist, sondern davon, wie gut oder wie schlecht es uns geht. Gott loben, unabhängig von meinem Bauchgefühl, ob mir es danach ist oder nicht, hier in diesem Losungswort steht, ich will den Herrn loben alle Zeit. Das ist eine richtige Aufforderung an mich selbst. Ja, an was eigentlich in mir? Eine Aufforderung an meine Seele. Meine Seele, lobe den Herrn. Ich will den Herrn loben. Warum? Weil ich weiß, dass er alles Gute gibt und auch in allem Schweren eine Aufgabe sieht, einen Sinn dahinter, eine Möglichkeit, meinen guten Hirten ganz neu zu erfahren, gerade dann, wenn ein Abschnitt kommt, wo er mich durchtragen, wo er mir durchhelfen will. Manchmal staune ich in diesem Punkt über mich selbst. Es geht so schnell, dass einem das Herz voll ist, dass man sich freut, dass man dankbar ist. Und wie lange hält so etwas an? Manchmal reicht ein kleiner Splitter im Finger und schon bin ich wieder undankbar, ungenießbar. Kann das nicht ein bisschen länger anhalten? Kann man das nicht tanken? Kann man das nicht speichern? Ich finde es schön, dass wir an diese Einstellung des Glaubens, des Hoffens, an diese Fähigkeit, den blauen Himmel hinter den Wolken zu erkennen, während wir noch voll im Grauen stehen, dass wir daran erinnert werden und ermuntert werden. Das kann man wollen. Dazu kann man sich selber auffordern und mein Mund, meine Seele, mein Herz wird frei und wird diese Verbindung über die Wolken, diese Verbindung zum lebendigen Gott herstellen. Danke, Jesus, dass du mich führst durch schöne und durch schwere Tage. Du weißt schon, wie dieser Tag heute wird. Aber eins ist sicher, ich will dich loben, alle Zeit. Dein Lob soll immer da in meinem Munde sein. Und deswegen seid alle Zeit fröhlich, betet ohne Unterlass. Seid dankbar in allen Dingen. Und das möchte ich mit uns jetzt tun. Lieber Herr Jesus, lieber Vater im Himmel, wir beten zu dir und schwingen uns auf zu diesem Ort über den Wolken. Auch wenn wir mit beiden Beinen fest in dieser Welt stehen, wo es manchmal so trüb ist, wo es so viel Grund zur Unsicherheit gibt, zur Sorge, wo wir nicht wissen, wie die nächsten Wochen mit Corona ausgehen, ob es besser wird oder schwerer, wo wir mit Sorge auf Kriegsfelder gucken und wo wir in unserem ganz
persönlichen Freundes- und Bekanntenkreis so viele Menschen haben, die so dringend deine Nähe und Hilfe brauchen. Herr, führe uns da durch und sende uns hier und da einen Lichtschein aus deiner himmlischen Welt. Danke, dass wir das erhoffen und erglauben dürfen. Du bist da und wirst uns tragen. So beten wir voller Vertrauen als deine Kinder zu dir, Vater unser im Himmel. Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Geht gesegnet in diesen Tag. Gott, der Herr, segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. Amen.